Hallo liebe Leute und herzlich willkommen zu diesem Video. Ich bin hier an einer Mühle und davon möchte ich jetzt ein Foto machen. Ich hoffe, dass wir zur goldenen Stunde hin ein schönes Bild bekommen, aber wie das aussehen wird, das werdet ihr dann gleich sehen. Hallo liebe Leute und herzlich willkommen in Lightroom. Hier ist das entwickelte Bild oder zumindest die Entwurfsansicht aus Lightroom. Was finde ich an diesem Bild so toll? Nun, zum einen die Mühle im Hintergrund, welche, glaube ich, stillgelegt ist und nur noch schön aussieht. Dann die Bank, die ich im Vordergrund platziert habe. Wie man schön sieht, ist diese hier auf diese Drittellinie. Die Kastanien. Und hier, das verläuft entlang dieser Achse. Dieses Foto wurde ungefähr, ja, ich meine, das war 18 Uhr aufgenommen. Also noch im Rahmen der blauen Stunde. Oder kurz vorher, ich weiß es nicht mehr ganz genau. Auf jeden Fall gefällt mir dieses Bild sehr, auch mit dem Blätterwerk hier vorne vor oder hier den Bäumen. Ich denke, das macht einen harmonischen Eindruck. Habt ihr noch ein paar schöne Aufnahmen von einer Mühle? Sagt es mir doch. Dann danke fürs Gucken und bis zum nächsten Mal. Tschüss!